Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. Ehre sei dir, o Herr. Nachdem Jesus die Menge gespeist hatte, forderte er die Jünger auf, ins Boot zu steigen und an das andere Ufer vorauszufahren. Inzwischen wollte er die Leute nach Hause schicken. Nachdem er sie weggeschickt hatte, stieg er auf einen Berg, um in der Einsamkeit zu beten. Spät am Abend war er immer noch allein auf dem Berg. Das Boot aber war schon viele Stadien vom Land entfernt und wurde von den Wellen hin und her geworfen, denn sie hatten Gegenwind. In der 4. Nachtwache kam Jesus zu ihnen, er ging auf dem See. Als sie die Jünger über den See kommen sahen, erschraken sie, weil sie meinten, es sei ein Gespenst, und sie schrien vor Angst. Doch Jesus begann mit ihnen zu reden und sagte: Habt Vertrauen, ich bin es, fürchtet euch nicht. Darauf erwiderte ihm Petrus: Herr, wenn du es bist, so befiehl, dass ich auf dem Wasser zu dir komme. Jesus sagte: Komm. Da stieg Petrus aus dem Boot und ging über das Wasser auf Jesus zu. Als er aber sah, wie heftig der Wind war, bekam er Angst und begann unterzugehen. Er schrie: Herr, rette mich! Jesus streckte sofort die Hand aus, ergriff ihn und sagte zu ihm: Du Kleingläubiger, warum hast du gezweifelt? Und als sie ins Boot gestiegen waren, legte sich der Wind. Die Jünger im Boot aber fielen vor Jesus nieder und sagten: Wahrhaftig, du bist Gottes Sohn. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, der Vater ist das Ziel. Das ist unbedingt wichtig, auch für Jesus. Sein ursprünglicher Plan war ja, dass er am Nachmittag sozusagen ein paar Stunden mit dem Vater verbringt, in der einsamen Gegend, wo er mit dem Boot hingefahren ist. Aber die Leute waren schon da. Und sein Plan hat sich ein paar Stunden, bis er die Leute weggeschickt hat, nach hinten verschoben. Und dann war endlich die Zeit, wo Jesus mit dem Vater allein sein konnte. Denn alles, was er tut und alles, was er ist ein Geschenk an den Vater, ist für ihn, ist deshalb, weil er seinen Willen erfüllen möchte. Und das ist auch für uns wichtig. Ein Mensch, der nicht wirklich zu Ehren des Vaters lebt und sich hingibt in allem, was er tut, um dem Vater zu dienen und seinen Willen zu tun, der dient letztlich sich selbst. Es ist so wie eine Kompassnadel, die sich im Kreis dreht, weil sie die Nordung verloren hat. Auch wenn man noch so tief fromm ist, muss man sich fragen, worum geht es dir eigentlich? Meistens merkt man, worum es eigentlich geht, wenn einem etwas weggenommen wird, was man lieb gewonnen hat. Zum Beispiel das Recht haben, den Einfluss, die Wertschätzung, den Dank,
die Macht, den Einfluss. Man sagt zwar, naja, das ist, weil es richtig ist und mir wird Unrecht getan, aber eigentlich schreibt man auf, weil das eigene Ich so wie ein viel zu großer Zeh ist, der angeschwollen ist, und wenn man da drauf steigt, dann schreibt man richtig auf. Und das ist im Grunde genommen bei mir genauso. Und ich glaube bei vielen anderen. Wer sagt, na, bei mir ist es 100%ig sicher nicht so, der geht gern besser da hinein über die Sachen. Oder vorher beim eigenen Nachdenken. Und das ist auch das Problem unserer heutigen Zeit. Die Erlösung findet man im eigenen Ich, in der Befriedung des eigenen Ichs, in der Selbstverwirklichung und so weiter und so fort. Und auch in unserer Frömmigkeit dreht sich doch vieles ums eigene Ich. Und darin ist keine Erlösung zu finden. Denn Sünde ist der Homo incurvatus in se, der Mensch, der in sich gekrümmt ist. So wie eine verdorrende Pflanze, da sich die Blauen so eingringeln. Das ist Sünde, sich absondern von Gott. Und dann rollt man sich in sich selbst ein, so wie ein verdorrtes Blatt. Weil genau dieses sich ausstrecken nach des Vaters Ehre dann fehlt. Und sich für ihn hinzugeben. Bis hinein in den kirchlichen Dienst. Und je höher man in der Hierarchie steigt, umso größer ist die Gefahr. Aber keine Sorge, das fängt schon beim normalen Pfarrer an. Oder auch beim normalen Mitarbeiter in der Pfarre, überall. Wo man nur ein kleines Treppal höher steht als alle anderen meint oder eine eigene Funktion oder Aufgabe hat, ist die Gefahr schon da. Ich sage nicht, jeder ist so, aber die Gefahr ist. So klein kann die Position gar nicht sein, dass man sich ein wenig erhoben oder erhaben fühlt. Und schon ist diese Ausrichtung vom Vater zum Vater hin aufgegeben. So wie eine Gitarrenseite. Damit die schön klingt, muss richtig gespannt sein. Das heißt, eine Spannung zwischen zwei Polen, wo die Saiten ist, und wenn die richtig gespannt ist, dann klingt es schön. Und diese Spannung, die müssen wir aushalten. Und darin besteht dann die Hingabe. Und wir sehen es ja auch bei den Aposteln. Die bekommen das beinhart mit, dass es sich nicht um sie dreht, sondern um das, worum Jesus eigentlich die Stunden dann alleine verbringt, wo er sie nötigt, ins Boot zu steigen und dann im finstern Rudern am Genezareth See, ohne Beleuchtung, da siehst du nicht, wo am Ufer eine Ortschaft ist oder nicht, das ist alles stockdunkel. Gibt es keine Straßenbeleuchtung und kein elektrisches Licht. Die Leute gehen mit den Hühnern schlafen und stehen mit ihnen auf. Da kannst du die ganze Nacht durch im Kreis fahren und merkst nicht, dass du vielleicht 30 Meter vom Ufer entfernt bist, dass du gar nichts siehst. Dann der Sturm auch noch. Und die vierte Nachtwache,
Es ist um 3 Uhr in der Früh. Da haben wir schon ganz schön lang geredet. Und das als Profifischer, die eigentlich dort zu Hause sein sollten. Es ist so ähnlich, wie wenn Sie euch am Kuhlberg vereinen jetzt. Was für Blamage. Oder auf dem Fiederl für einen Totschaffer. Und so ist es bei ihnen. Die wollten mit Jesus allein sein und sind zuerst einmal nur fürs Hackeln eingeteilt worden, für die Leute, die ihnen sowieso auf die Nerven gegangen sind, weil sie da um und um greifen, schon wieder. Und dann, wollten sie noch ein bisschen mit ihm zusammen sein, schickt er sie als erstes weg und dann widmet er sich noch den Leuten. Und dann auf sein Geheiß in der Nacht rudern am See und dann ist 4 Uhr in der Früh und in der Finstern und da kommt noch der Sturm, der Bradl. Da wird das eigene Ich ganz schön zerbrochen und bloßgelegt. Worum geht es dir denn eigentlich? Und wie weit geht deine Demut und deine Liebe zu Jesus? Wie weit bist du bereit, das eigene aufzugeben und um das anzunehmen, was Jesus dir sagt und dir gibt, seinen Weg? Wo endet das, diese Bereitschaft? Und so ist es auch bei uns. Ein Mauerblärmerl möchte es sein, zu Ehren des Vaters. Das aus tiefster Seele gesprochen, weil es zu Ehren des Vaters ist und ich gar nicht mehr brauche. Darin besteht die Erfüllung unseres Lebens. Darin sind wir auch wirklich für den Herrn verfügbar, für seine Werke. Und wenn wir beim Mauerblärmerl angekommen sind, dann kann Gott aus uns etwas ganz anderes, viel Größeres machen. Oder eben nicht. Aber die Größe liegt darin, dass es zu Ehren des Vaters ist. Amen. Vergelt's Gott.